Er ist's, er ist's! Das Herr hat die Muße, schreit es mir zu! Es faucht ihm eine Schrefe, es zuckt ihm eine Fingerspitze! Vater, oh mein Vater! Nein, nein, nein! Bitte das dort ist Ihr Vater! Natürlich bekommt nicht nur... Lassen Sie mich hören, was die Stimme des Blutes sagt! Die Stimme des Blutes sagt, ja, Papi! Mein lieber Gott, lass es nicht wahr sein! Sie singen! Mein Sohn, küsst mich, Vater! Sie singen! Sie singen! Vor Freude, vor Glück! Was glaubst du, was ich irgendwie aufgespeichert hab an zärtlicher Kindesliebe? Papi! Stören Sie auf! Wenn meine Frau Sie hört! Was, eine Mutti habe ich? Nein! Was, was hören Sie mit meiner Frau? Das passiert schon beim Schiller, beim großen Dichter Schiller heißt es im Lied an die Pummerin. Es sucht das Kind der Mutterbrust. Ich gebe nicht früher Ruhe, bis ich die Mutterbrust gefunden habe. Aber hör auf! Du kindisch in Gelalle! Ich bin ein Kind! Dein Kind, Papi! Sie scheinen in Ihren ausgeprägten Familienzimmern! Habe ich, habe ich! Sagen Sie es nicht schmerzlich, in vielen, vielen Heimen aufzuwachsen anstatt in einem, aber jetzt! Ah! Jetzt habe ich meinen Vater ausgefunden! Jetzt gehe ich nie wieder weg von da! Ich gratuliere! Wenn das Bekannte das Gelächter in der Stadt... Was gibt's da zu lachen? Ist es nicht das Schönste? Ist es nicht das Heiligste für ein junges Paar, ein Kindlein zu bekommen? Sie schämen Sie sich überhaupt nicht! Ich möchte es hinaus posaunen in die ganze weite Welt, geben Sie ein Inserat auf in der Zeitung, ganz groß. Hurra! Ein Junge! Der kleine Moor ist angekommen. Hochachtensvollischt! Glücklich sind Eltern!